Guck mal, Uwe, wir sind wieder unterwegs. Heute sind wir wieder am Worringer Reitweg, unsere Herbstaktion hier auf dem Parkplatz. Wir haben sehr viele Aktionen dieses Jahr gemacht. Jetzt sind wir nochmal am Worringer Reitweg und werden euch nochmal ein paar Einblicke von dem wunderschönen Wald hier liefern. Wir haben natürlich Kondome dabei, oder besser gesagt der Uwe, auch wenn das gerade falsch rumhält. Wir haben die Kamera mit dabei, heute mal wieder nach ungefähr einem Jahr mal wieder mit Kamera. Wir können natürlich die Leute hier nicht filmen, deshalb seht ihr ein paar schöne Einblicke von diesem Worringer Reitweg. I wake up screaming from dreaming. One day I'll watch as you're leaving, 'cause you got tired of my scheming for the last time. Ja, Uwe, hier waren wir vor einem Jahr, ne? Ja, hier stand auch mal so eine selbstgebaute Hütte. Die ist dann so abgefackelt worden. Ja, hält leider alles hier nicht so lange. In the mirror, it must be exhausting, always rooting for the anti-hero. Sometimes I feel like everybody is a sexy baby, and I'm a monster on the hill. Too big to hang out, slowly lurching toward your favorite city. Ja, hier der nächste Trümmerhaufen. Hier stand auch mal eine wunderbare Hütte. Vorne ist jetzt noch ein Buchstaben, wo wir jetzt mal hingehen und gucken, was da so ist. Oh, da kann man jagen. Scheinen ja dann wohl auch noch Rehe und Wildschweine rumzulaufen. Beratung und Test in der AIDS-Hilfe. Check-up Duisburg-Kreis Wesel. Ab jetzt jeden zweiten und vierten Mittwoch im Monat von 18 bis 20 Uhr ohne Termin. Wenn ihr euch trotzdem anmelden wollt, auf hiv-test.herzenslust-duisburg.de. Kommt vorbei, denn der Test ist immer noch Kostenlos. Must be exhausting, always rooting for the anti-hero. Beratung und Test im Checkpoint, das heißt gezielt für Männer, die Sex mit Männern haben wir jeden ersten und dritten Dienstag im Monat im Gesundheitsamt auf der Universitätsstraße. von 16 bis 18 Uhr. Dort braucht ihr eine Anmeldung, und zwar auf hiv-test.herzenslust-duisburg.de werdet ihr weitergeleitet auf die Internetseite der Stadt Duisburg. Dort sind wir ganz klein unten rechts oder auf dem Handy ganz unten. Herzenslust Checkpoint. Und Kommt vorbei, lasst euch testen und das Ganze ist auch kostenlos. wir sind im Mörs. Das nächste Mal am 28.11. zwischen 16 und 18 Uhr Auch kostenlos und ohne Anmeldung. und ohne Anmeldung. Also kommt vorbei, wir freuen uns auf euch. It's me, hi, I'm the problem, I'm the problem. Ihr Lieben, das war's. Ja, wieder mal eine Runde gemacht. Es war noch schön leer. So ist das ganz gut, dass wir dann auch filmen konnten. Und ja, wir sehen uns bald wieder. Tschüss! Ciao.